Hallo, hier ist User Paul mit dem Thema LibreOffice Calc, Tabellen umbenennen. In der Voreinstellung werden die Tabellen mit Tabelle X benannt, wobei X eine fortlaufende Zahl darstellt, zum Beispiel Tabelle 1 und hier Tabelle 2. Um Tabellen selbst zu benennen, können Sie erstens beim Erstellen der Tabelle einen Namen ins entsprechende Feld eintragen, zum Beispiel einfügen. Tabelle und dann hier den Namen eingeben, zum Beispiel Tabelle neu bestätigen mit dem Button OK. Zweitens, einen Rechtsklick auf den entsprechenden Tabellenreiter ausführen, im Kontextmenü den Befehl Tabelle umbenennen wählen, um den aktuellen Namen mit einem neuen Namen überschreiben. Rechtsklick, Tabelle umbenennen. Und zum Beispiel einen neuen Namen eingeben, zum Beispiel neu 2 bestätigen mit OK. Oder drittens einen Doppelklick auf den Reiter ausführen. Dadurch öffnet sich ebenfalls der Dialog Umbenennen. Ein Doppelklick drauf und Umbenennen in zum Beispiel neu 1 bestätigen mit dem Button Okay. Tabellennamen müssen mit einem Buchstaben oder einer Zahl beginnen. Als weitere Zeichen sind erlaubt Buchstaben, Ziffern, Leerraum und Unterstrich. Die Verwendung unerlaubter Zeichen führt zu einer Fehlermeldung. Das war User Paul von Screencast. Ciao und viel Glück!